Did you get that? I'm so confused. Also, ich verstehe nur Bahnhof. You only understand train station? It's all Greek to me. Understanding Train Station. Living between cultures with Josh and Feli. Welcome back to a new episode of Understanding Train Station. I'm Feli. And I'm Josh, and I think we should have been actually saying willkommen. Because, why Feli? Because we are finally doing a full episode in German. Well, I guess not completely full episode because we're currently speaking English. But this is something that we I guess, promised you guys, or it's kind of been a topic ever since we started the podcast that people wanted this, and this has been a request. And we were always like, yeah, we can totally do a full episode in German or do German episodes every now and then. And then we kind of just went with a compromise where we just did German segments every now and then. But now we're currently in Germany both, and we figured, you know what, after a year and a half, it's maybe time to finally do a full German episode. And we're going to try to insert subtitles for those of you who don't speak German, but I don't know what I'm trying to say. No, exactly. And I mean, part of the reason why we haven't done it is because there's a lot more work associated with it with subtitles and whatnot. So we've decided that this time we are going to try to get you guys the subtitles. So if you don't speak German or just want to make sure that you're understanding everything correctly, there should be subtitles if you're watching the YouTube version of this. So if you're listening on Spotify, you're out of luck, I suppose, when it comes to subtitles, but you can always go over to YouTube and see the subtitles there. Yeah, so there is also a way to now upload videos to Spotify. Interesting. I haven't tried it yet, and I don't think that I'm probably going to try it for this episode. So if you're listening on Spotify, you can maybe see if the video is popping up too. If it's not, then I guess I didn't figure it out. But I don't think we can add subtitles in the Spotify tool directly, and I think we were gonna add them directly into YouTube instead of having them on the actual video, if that makes sense. So still, I think even if I do upload the video to Spotify, you might want to head over to YouTube for subtitles. you guys will just see what ends up working in the end when you listen to this. So. It's going to be a surprise. But of course, if you do speak some German, this is going to be a great exercise for you to just see if maybe you can pick up a few things here and there. Or maybe you can follow us completely, which would be the best case. But if you want to improve your German skills, you can do that too with our sponsor Lingoda, which is an online language school. And they have a new sprint challenge starting in May where you can improve your German skills or also other language skills like French or Spanish if you want to within just 2 months by very intense training. And you can even get up to 100% cash back if you follow through with the entire thing. So that's a pretty cool way to get to a new level with your target language. For sure. And as we've talked about in the past, immersion is the best way to learn, right? So this is the next best option of not being able to go to a country where they speak the language that you're wanting to learn. All of the classes take place in your target language. You're learning in that language and speaking it throughout the entire course with a native speaker, which is really a priceless opportunity when you're trying to learn a new language. The Lingoda Sprint is set up pretty easily. There are 2 options that you can do. There's the Super Sprint Challenge, and then there's just the Sprint Challenge. With the Super Sprint Challenge, you take 30 lessons per month for 2 months, and if you do that and meet all of the requirements, you can get 100% cash back for attending all of the lessons. So you choose your language, you choose your sprint, and then you can claim your prize at the end. Pretty good motivation, right? For sure, 100% for sure. cash back. Now, it's good motivation, but that's also a big time commitment, and Lingoda recognizes that. I would say it's the best way to learn if you do the super sprint because you really are taking on that challenge. But if that's just too much of a time commitment for you, there's also the sprint challenge, which is 15 classes per month for 2 months, so 30 lessons in total, and you get 50% cash back if you attend all of the classes and meet the requirements. Yeah, so that's still kind of a lot because that basically means pretty much every other day you take a lesson. And the cool thing is that obviously it's an online language school, so you don't have to go anywhere physically, and they have classes 24/7. So no matter which time zone you're in, you can take a lesson right before you go to sleep at night. Maybe it's 11 or midnight or something like that. You could take a lesson then, or you could take a lesson right in the morning or during lunch break. So it's just really flexible. And the over 1,500 teachers there are all very experienced, certified teachers that are from countries where that language is spoken. So they'll be able to answer questions about the grammar and,
like the actual like language learning part, but also about cultural things or like, colloquialisms, slangs, things like that. For sure. I know that's been one thing in my experience, as I've talked about in the past with Lingoda, that's been kind of fun, is me to learn something culturally about French and then be able to share that with my French friends and kind of surprise them with some of the cultural and slang knowledge that I've picked up in class as well. Yeah, so of course you can't only improve your German with Lingoda, but also French, as Josh just said, or Spanish, or also English, or even business English. That's a specific course as well that might be very helpful for a lot of you guys that might need English at work or, at university, or might these like business-specific phrases and terminologies. And what's also really cool is that Lingoda gives you a certificate for your language course that's accepted by various institutions upon completion of 90% of the classes. So if you need a certificate for your work or for going abroad or, something else to apply for a new job, this is going to be really helpful as well. Of course, make sure that you read all of the fine print and inform yourself regarding all of the details, but that's definitely something that can be helpful and a huge plus as well. Besides just learning the slang like I like, you also get the official side of things as well. And with our discount code UTSMAY, so UTSMAY, you can even get 20 euros, which equals about $25 off the deposit that you're going to have to place when you first sign up. Exactly. So if you guys want to improve your German and be able to follow the episode that you're about to listen to, make sure you guys check out the link in the description below, use the discount code, and that way you can understand the rest of the episode that we're going to do once you've improved some of your German. One thing that I like to do is kind of go back and see the content that I used to watch when I was learning German and then listen to it now and see kind of how much I actually understood at the time. So maybe that's something that you guys can do with this episode as well. But make sure that you check out Lingoda and start working on your German or whatever other language that you're interested in besides German, because German should be a priority at this point if you're listening to our podcast. Obviously. I don't know if we're trying to speak extra slowly. I think we're just going to speak normally, right? Yeah, that's my goal. I'm actually a little nervous because I feel like we never do anything in German. No. Or very rarely do we do things in German, so it's always easiest for me because we're speaking my native language. So now you're in the power position. I don't know if I'm going to be in an advantage at all because I feel like ever since I've been here in Munich, especially when talking about topics that are kind of US related, about my life in the US, I've really been struggling this time around to not fall back into English sentence structure and things like that. So I don't even know if I'm going to be that good at speaking German today. I'm going to try my best though. So I would say let's go ahead and switch. Okay, ich würde sagen, wir erklären auch kurz, worum die Episode überhaupt geht heute. Genau. Also es wird eine Q&A, englisches Wort, Q&A-Episode. Guter Anfang schon. Und wir haben euch gefragt auf Instagram, auf dem Understanding Train Station Instagram-Account und auch auf meinem Feli from Germany Instagram-Account, was ihr für Fragen für uns habt. Die Fragen wurden auf Deutsch und auf Englisch eingereicht und wir gehen jetzt einfach durch und beantworten ein paar Fragen und versuchen es auch ein bisschen kurz zu halten, dass wir nicht zu viele Untertitel schreiben müssen. So ist es. Und so würde ich dann einfach mit der ersten Frage anfangen. Ja. Und zwar, also die Frage ist auf Englisch geschrieben worden, deswegen Favorite German Netflix Series, not just dubbed into German, sondern wirklich auf Deutsch. Ja. Was würdest du sagen, Feli? Was ist deine Lieblingsserie auf Deutsch? Also jetzt wirklich Netflix, würde ich halt wahrscheinlich sagen Dark. Und How to Sell Drugs Online Fast. Das sind jetzt die 2 Netflix-Produktionen, die mir jetzt wirklich einfallen. Genau, das hätte ich auch gesagt. Also Dark habe ich tatsächlich nicht zu Ende geschaut. Ich habe es im Flugzeug wieder angefangen, aber cool. Das Problem ist manchmal bei Serien, wenn man zu lange wartet, bis man das wieder anfängt, dann vergisst man, was am Anfang passiert ist. Vor allem bei Dark, weil es richtig kompliziert ist. Und ich wollte dann von Null anfangen und das ist einfach zu aufwendig und zu zeitintensiv dann am Ende. Aber How to Sell Drugs Online Fast, heißt es, oder? Richtig langer Titel. Das ist eine richtig gute Serie, finde ich. Ja. Und vor kurzem hat die Letty mir die Serie Criminal gezeigt. Okay. Kennst du das? Und das ist eine Netflix-Serie? Ich glaube, es ist tatsächlich von Netflix produziert oder wird von Netflix produziert. Aber es ist interessant. Ich weiß nicht, wo das angefangen hat, vielleicht in Großbritannien, aber die haben es ist so eine Miniseries. Okay. Also es gibt nur 3 Episoden auf Deutsch, Folgen auf Deutsch, aber es gibt dann verschiedene Versionen davon. Also in Spanien gibt es eine, in England, in Deutschland, in Frankreich. Es ist immer in demselben Raum.
Okay. Also es ist in so einem Verhörsaal. Ja, ja. Ist super spannend und die gefällt mir sehr. Also sowohl die deutsche als auch die anderen Versionen. Cool, nee, kannte ich nicht. Ja, kann ich auf jeden Ja, Fall cool. empfehlen. Es gibt auf jeden Fall noch ein paar andere auf Amazon Prime. Ich wusste gerade nicht, wie ich es aussprechen soll. Auf Deutsch sagt man eigentlich, also viele Leute Amazon. sagen auf Deutsch auch Amazon zum Ja. Beispiel. Also ich bin da immer so ein bisschen, wie sage ich jetzt auf Deutsch? Amazon. Es gibt auch Leute, die sagen Amazon. Ja, oder stimmt. So. Ganz komisch. Ja, es ist einfach Also es ist nicht ganz unterschiedlich. komisch, aber halt nochmal anders Ja. irgendwie. Da gibt es, glaube ich, die eine mit Matthias Schweighöfer. Ich weiß gerade gar nicht, wie die heißt. Ich habe die nicht angeschaut. Die kenne ich nicht. Da war er, glaube ich, auch bei so Jimmy Fallon und in den ganzen US Echt? Ja, Late-Night-Talkshows. Also Matthias Schweighöfer Ja, kennst ja. du, oder? Mhm. Ja. Das war erst kürzlich, aber das habe ich tatsächlich einfach nicht richtig verfolgt, deswegen kann ich dazu jetzt nicht so viel sagen. Babylon Berlin gibt es auf jeden Fall noch. Genau, ich war aber weiß kein grad großer nicht. Fan. Ich weiß Ja. nicht, in der Regel bin ich großer Fan von solchen so Historical-Dingen. Aber von der Serie war ich einfach nicht überzeugt, irgendwie. Ich habe sie tatsächlich nicht gesehen. Ich habe sie angefangen und dann aufgehört. Also Ich weiß, dass viele Leute die richtig gut fanden auch. Also vielleicht ist es Geschmackssache. War das aber eine Netflix-Serie oder? ich glaube schon. Okay, ich glaube, es war aber irgendwie auch in Kooperation mit den Öffentlich-Rechtlichen, Ja. weil es lief auch im Fernsehen. Ich glaube, es ist irgendwie sehr oft bei solchen, wie gesagt, so, wie sagt man denn, Historical-Produktionen, dass es so eine Zusammenarbeit mit den öffentlichen, wie sagt man denn? Öffentlich-Rechtlichen Ja, Sendern. dann so eine Zusammenarbeit ist. Ja. Genau. Dark ist auf jeden Fall, also um nochmal darauf zurückzukommen, eine richtig coole Serie und das war die allererste deutsche Netflix-Serie, also die wirklich von Netflix Ach so, das wusste ich nicht. produziert wurde, halt für den deutschen Markt. Ansonsten war eigentlich Netflix halt klar, da waren auch deutsche Filme oder sowas drauf, aber die waren keine Netflix-Produktionen. Und die kann ich wirklich empfehlen. Ich kann auch, das hat jetzt nichts mehr mit Netflix-Serien zu tun, aber von den gleichen Machern den Film Who Am I? Kein System ist sicher empfehlen. Den haben wir Ja. mal zusammen angeschaut, gell? Ja, das stimmt. Im Haben wir das nicht im German German Club, Club ja. geschaut, ne? Oh Gott. Das hatte ich vorgeschlagen. Das war wahrscheinlich gar nicht so ein guter Vorschlag, weil es relativ kompliziert ist. Aber es ist trotzdem ein extrem guter Film, Das finde war ich. echt ein cooler Film. Also der hat halt, wenn man Dark gesehen hat, dann weiß man schon, dass die Filmemacher so einen sehr eigenen Stil haben und halt Sachen sehr cool und halt so ein bisschen auch mystisch irgendwie aufziehen. Und also der Film ist ein Hacker-Thriller, also er ist nicht ganz so Mystery, aber halt auch irgendwie sehr cool aufgezogen und man ist relativ verwirrt an vielen Teilen des Films. Hast du nicht mal sogar die... Ja, ich habe die Die mal interviewt. interviewt. Ja, für meine Bachelorarbeit. Da könnten wir eigentlich gleich zur nächsten Frage rübergehen, weil es gab eine Frage zur Bachelorarbeit. Ich glaube, das war auf meinem Profil. Ja, die Muss ich Frage kurz habe ich hier nicht rüberwechseln. vor meinen Augen. Genau, und zwar wurde gefragt, wird in den USA keine Bachelorarbeit am Ende des Studiums geschrieben? Das ist eine sehr gute Frage und ich weiß nicht, ob ich das generell, also im allgemeinen Sinne beantworten kann. Ich weiß aber nur für mich, dass ich keine Bachelorarbeit schreiben musste und ich glaube, das ist tatsächlich sehr oft der Fall in den USA. Wenn man Maschinenbau zum Beispiel studiert, dann gibt es normalerweise so ein Senior Project, was man dann abschließen muss. Und das ist schon wissenschaftlich intensiv. Vielleicht so ein bisschen mit einer Bachelorarbeit zu vergleichen. Aber in meinem Fachgebiet, sagen wir mal so, Studiengang, mussten wir das nicht machen. Wir hatten auch so ein Senior Project, aber das war super leicht, muss ich auch zugeben. Also es war so ein Programm, wo wir so ein Business steuern mussten, so managen mussten. Also mit anderen war es ein Gruppenprojekt? Genau, es war ein oder? Gruppenprojekt Ja. einfach dann am Ende. Ja. Aber so wirklich so eine Bachelorarbeit, wie lang ist eine Bachelorarbeit in der Regel? Ich kenne Es mich mit kommt dem... drauf an. Also bei mir war es Gott sei Dank nicht so lang. Bei mir waren es so 30 Seiten. Okay. Also ist das auch nicht normalerweise nicht double-spaced in Deutschland, sondern das war jetzt voll Englisch. Es ist auch nicht single-spaced. Es ist 1,5 Zeilenabstand meistens. okay. Also ist dann ein bisschen mehr, weil in den USA macht man normalerweise doppelten Zeilenabstand bei Ja. so Papern. Genau, bei mir waren es ungefähr 30 Seiten. In vielen anderen Fächern ist es auch viel länger. Also es kann Ja. auch 50, 60, 70, 80 Seiten. Krass. Also sowas habe ich auch schon gehört. Aber es kommt halt wirklich aufs Fach drauf an, weil du hast dann natürlich deine ganzen, wenn du Experimente durchgeführt Ja, hast ja, oder dann ist es irgendwelche, dann das muss ja alles dazu auch kommen. Und wenn du dann zum Beispiel richtig viele Grafiken in deinem Text drin hast, die du erklärst, dann füllen sich die Seiten natürlich relativ schnell. Ja. Genau, also es ist schon ein großes Ding. Bei mir im Studiengang haben sie es tatsächlich relativ
beschränkt zeitlich. Bei uns war es irgendwie, das ist sehr untypisch, so dass alle gleichzeitig angefangen haben zu schreiben und alle haben gleichzeitig aufgehört. Also jeder hatte die gleiche Deadline. In den meisten Studiengängen ist es so, dass wenn du dann soweit bist, dass du dann alle anderen Kurse fertig hast, die du eigentlich brauchst, dann meldest du deine Bachelorarbeit an und dann ab dem Zeitpunkt, wo sie angemeldet ist, kriegst du eine Deadline und du musst dir davor ein Thema überlegen. Du musst das Thema meistens approved kriegen, das muss angenommen oder akzeptiert werden von einem Lehrstuhl und du brauchst dann auch einen Betreuer, sprich, du musst dann von einem Professor oder halt von einem Dozenten betreut werden, der muss sozusagen sagen, ja, das Thema finde ich interessant, das ist relevant, das mache ich mit dir. Also ich werde dein Betreuer und dein Ansprechpartner sein. Ja, sowas gibt es bei uns wirklich, also soweit ich weiß, gar nicht. Also viele Leute schreiben dann mindestens 3 Monate oder bis zu 6 Monate da dran. Nicht immer nur das, also viele haben dann noch nebenbei auch noch ein paar Kurse, aber man hat dann meistens nicht mehr so viele Kurse nebenbei. Und du musst es dann am Ende auch verteidigen, also so eine, ich weiß gar nicht. Du musst es sogar verteidigen. Genau, ich weiß also gar nicht mehr, wie das heißt. Es hört sich auf wirklich Englisch. wie Defend. Ja, okay, ja. Genau. Es hört sich wirklich wie, also wie sagt man denn, wie nach einer Masterarbeit an. Genau, ist es auch. Es ist einfach eine kleinere Masterarbeit. Also liegt da halt, glaube ich, einfach daran, wie wir damals das Unisystem umgestellt haben. Wir hatten ja eigentlich Diplom und Magister als Abschlüsse und das wurde dann ja umgestellt. Und Bachelor ist halt nach wie vor in den meisten Studiengängen halt lernt man mehr als beim gleichen Bachelor in den USA, einfach weil sie halt versucht haben, dieses Diplom jetzt in diese 3 Jahre Bachelor zu quetschen irgendwie. Was ich auch sowieso nicht verstehe, warum ein Bachelor nur 3 Jahre hier dauert, ne? Aber das ist ein anderes Thema, Also, darauf müssen wir nicht eingehen. Ja, aber ich weiß nicht genau, was da jetzt die offiziellen Begründungen sind, aber viele Sachen, die so bei General Education die fallen Kursen, weg, beziehungsweise das wird schon bei der beim genau, Abi teilweise gemacht. lernt man das einfach schon in der Schule und ich glaube, das liegt auch einfach daran, dass halt das in Deutschland nie üblich war. Ich glaube einfach, dass das traditionell so ist, dass man halt in der Uni sich einfach nur spezialisiert und man keine anderen Fächer mehr belegen muss und das haben sie, glaube ich, einfach so beibehalten und haben sich gedacht, ja, das brauchen wir nicht. Erstens haben wir zum Beispiel sowas wie Mathe, was in den USA halt noch Requirement ist, das ist eh schon im Abi abgedeckt. Bei anderen Sachen haben wir es wahrscheinlich teilweise auch nicht abgedeckt, aber ich glaube, die haben dann einfach gesagt, das brauchen wir nicht, die Leute spezialisieren sich und es war auch so ein bisschen der Sinn der Sache, also von dieser ganzen Bildungsreform, wir haben ja von 13 Jahre Gymnasium auf 12 Jahre reduziert für eine lange Zeit lang und dann eben das Studium umgestellt, um im Endeffekt wettbewerbsfähiger zu sein mit anderen, also auf dem Arbeitsmarkt, auf dem internationalen Arbeitsmarkt, damit die deutschen Uni-Absolventen halt nicht 5 Jahre oder was weiß ich, wie viele Jahre älter sind als die ganzen anderen, wenn sie auf den Arbeitsmarkt kommen. Was aber lustig ist, weil die Deutschen studieren sowieso länger als gefühlt dann die aus jedem anderen Land. Ja, aber zumindest haben sie dann dieses eine Jahr weniger für den Bachelor. Also ich glaube, das stimmt. Das hatte vielleicht auch was damit zu tun. Nee, aber weißt du von also kennst du das von irgendwelchen Freunden von dir in den USA, dass sie eine Bachelorarbeit schreiben mussten? Nee, mussten nicht. Ich weiß, dass es oft freiwillig ist, also dass man es machen kann. Also so kenne ich das zumindest von den meisten, dass das halt heißt, nee, also du machst es eigentlich nicht, sondern eben es gibt vielleicht so ein Capstone-Project, genau, oder so ein Abschlussprojekt irgendwie, aber das ist dann auch eher wirklich nur im letzten Semester in einem Kurs. Also das ist wirklich eher wie so eine Hausarbeit, die halt in einem von deinen ganzen Kursen dann gemacht wird und nicht so, dass es so dein ganzes Semester einnimmt. Ich habe eine Freundin, die freiwillig eine Bachelorarbeit geschrieben hat, weil das dann halt, ich weiß es nicht, die Noten verbessert. Okay. Am Ende hast du dann halt eine Arbeit, die du dann auch vorweisen kannst, wenn du dich auf andere Sachen danach bewirbst. Und das wollte ich auch vielleicht dazu sagen. Ich glaube, es kommt darauf an, wie ich vorher gesagt habe, was man dann tatsächlich studiert. Weil wenn man wirklich in der Wissenschaft bleiben will, dann ist es vielleicht sinnvoller, eine Bachelorarbeit zu schreiben. Ja. Aber wenn man im Business ist, dann braucht man das nicht unbedingt, zum Beispiel. Genau, also ich kenne jetzt auch niemanden, bei dem es Pflicht war. Nee. Ja. Aber genau, das ist dann die Antwort auf die Frage. Genau. Dann kommen wir zur nächsten Frage und die lautet, wer von euch hat mittlerweile mehr Orte in Deutschland besucht? Keine Ahnung. Ich gehe stark davon aus, dass du mehr von Deutschland gesehen hast als ich. Ich habe nicht so viel von Deutschland gesehen, aber ich meine, ich habe halt schon lange hier gelebt, halt, auch wenn man nur mal ab und zu was sieht. Genau. Ich weiß es nicht, ich kann es dir nicht sagen. Ich meine, es kann sein, dass ich in mehreren Großstädten als
Deutsch Als du? Du, ja. Ich war mir nicht sicher, ob es du oder dich war. Aber also das ist sau schwer irgendwie so zu vergleichen, ne? Ja, also tatsächlich, ich habe noch nicht so viele Städte wirklich besichtigt in Deutschland. Auch jetzt in den letzten Jahren haben natürlich dann auch viele Freunde von mir oder mein Bruder halt dann immer mal wieder, so vor allem jetzt auch während Corona, hat man halt eher so Deutschlandurlaub gemacht. Anstatt das Land zu verlassen, hat man halt deutsche Städte sich angeschaut und in der Zeit war ich jetzt natürlich in den USA. Ja, also ich bin jetzt halt auch schon relativ lange weg. Also ich war zum Beispiel noch nie in Nürnberg, ich war auch noch nie in Dresden oder Leipzig. Ach so, okay, dann kann es gut sein, dass ich mehr von Deutschland gesehen habe. Ja, aber dafür war ich zum Beispiel auf Rügen oder halt irgendwo in Neuhausen ob Eck zu einem Festival. Ja, halt, ja. Also, oder in Traunstein oder in Prien. Ich war sogar selber in Prien. Ja. Und ich war nicht auf Rügen, aber ich war auf Prerow. Also das ist so eine Halbinsel. Aber nee, Also es kann schon sein, dass du mehr gesehen hast. Es mag gut sein. Aber ich glaube, du hast tatsächlich mehr von den USA gesehen als ich. Ja. Wahrscheinlich. Ich glaube schon, Nee, weil ich bin mir wir haben echt mehrere ziemlich- Roadtrips durch ja. die USA gemacht. Ja, Das ich stimmt, glaub also schon. du warst voll im Westen, ich war Ja. selber nie in New York. Das hast du alles gesehen. Ja, ich war zweimal in New York, ich war an der Westküste zweimal. Ja. So die National Parks habe ich so die wichtigsten einmal gesehen, möchte ich auch unbedingt nochmal machen. Ich habe, wir haben einen großen Roadtrip so eben im Westen so gemacht, also so eben LA, San Diego, San Francisco und so National Parks, Grand Canyon, Bryce Canyon, diese ganzen Sachen. Dann hatten wir einen Roadtrip, der so von Kanada, also haben wir in Kanada angefangen und sind dann runtergefahren nach Michigan und halt so am Lake Michigan haben wir viel gesehen und waren dann in Chicago. Okay, du hast definitiv mehr von den USA gesehen Ja, als ich. irgendwelche Fähren-Trips dann mit dem Auto über einen von den großen Seen, ich weiß gerade gar nicht mehr über welchen. Dann habe ich einen Roadtrip so Nordosten gemacht und auch Südosten. In Boston auch warst du mal. auch? Genau, ich war Ja. in Boston auch. Niagara Falls auch zweimal. Das habe ich selber nie gesehen. Ja. Ne? Also es gibt, dafür, dass ich 24 Jahre meines Lebens in den USA verbracht habe ich echt wenig von dem Land gesehen. Aber es ist normal. Wollte gerade Ja. sagen, und ich glaube, es ist deswegen auch normal, dass ich vielleicht mehr von Deutschland gesehen habe als du, Ja. weil Ein bisschen, aber ich würde auch sagen, für Deutsche ist es schon, also es ist ein normaler für Deutsche, durch Deutschland zu reisen, als für Amerikaner durch Amerika oder durch die Ja. USA, würde ich sagen, weil Amerikaner einfach generell ein bisschen weniger reisen. ja, das stimmt. Also und weniger Urlaubstage haben und so Sachen. Genau, es gibt verschiedene Gründe, warum das so ist, aber ja, das würde ich auch unterschreiben, Ja. dass es tatsächlich so ist. Hast du eine andere Frage für uns oder an uns? Okay, hier habe ich eine Frage für dich, Josh. Was macht Josh beruflich? Das ist ein bisschen schwer zu erklären. Ich war vorher, wie ich gesagt habe, Projektingenieur für Automationsanlagen. Das mache ich aber jetzt mittlerweile nicht mehr. Und jetzt arbeite ich im Vertrieb, grob gesehen, also halt im Business Development von Software. Also halt, es ist mehr oder weniger Kaltakquise, wo ich dann einfach meine Accounts habe, die ich versuche zu kontaktieren und dann dadurch Geschäft zu generieren. So im Großen und Ganzen würde ich das so beschreiben. Cool. Ja. Also ich würde sagen, das Das ist erklärt es ganz ja. gut, oder? Und das mache ich alles auf Deutsch, ne? Also Ja, es sind deutsche stimmt. Kunden, deutsche Accounts, aber halt bei einem amerikanischen Unternehmen. Deswegen ist es auch lustig, weil wir so viel Denglisch in der Arbeit sprechen. Auch wenn wir also es sind hauptsächlich Deutsche im Büro, wir sprechen mit deutschen Kunden und das ist immer wieder ein Thema bei uns, dass wir wirklich die Sprache des Kunden sprechen müssen und nicht die nicht die denglische Sprache, die wir dann intern verwenden. Weil das ja manchmal bei den Kunden nicht gut ankommt, wenn man einfach von Anfang an Denglisch spricht. Ne? Also es ist immer unterschiedlich, vor allem also halt im Mittelstand. Da muss man schon vorsichtig sein. Okay. Ich habe hier noch eine Frage für dich. Oh und Gott. zwar Josh beste Stories, also deine besten Stories, als er fälschlicherweise für einen Deutschen gehalten wurde. Fällt dir da was ein? Ich meine, die eine Tankstelle-Geschichte habe ich hier Die erzählt. hast du mal erzählt. Ich weiß nicht, ob du sie nochmal erzählen willst. Wir haben sie im Video. Ich verlinke mal das YouTube-Video. Ja. Da haben wir sie erzählt. Aber das passiert tatsächlich nicht so oft. Dass du für einen Deutschen gehalten wirst. Das Ich ist meine, da- meistens wirst du wahrscheinlich am Anfang für einen Deutschen gehalten, oder? Was ich damit sagen wollte, ist, dass es nicht so oft kommt, dass es irgendwie zu einer lustigen Ja. Story kommt. Also ich werde einfach, Ja.
die meisten glauben das am Anfang dann nicht, wenn sie das erste Mal hören, dass ich nicht deutsch bin. Beziehungsweise sie denken, hey, das kauft dir keiner ab, dass du nicht deutsch bist. Man hört es aber mit der Zeit, dass ich nicht einen perfekten Akzent habe Ja, und wo man daher. ganz genau hinhört, ja. Aber ja, also wirklich lustige Geschichten habe ich jetzt mittlerweile nicht. Okay, ja, okay, gut. Ich bin gerade am Überlegen, ob. Nee, ich glaube nicht. Aber was halt echt immer passiert, also was wir, glaube ich, auch schon öfter erzählt haben, ist halt vor allem in den USA dann auch, ich weiß nicht, wie es jetzt hier ist mit den Reaktionen, aber in den USA war es dann immer so, ach so, aber du hast mal in Deutschland gelebt oder du bist in Deutschland groß geworden, aber deine Eltern sind Amerikaner. Genau, oder das so. kommt schon ab und zu mal vor, wenn die Leute das halt zum ersten Mal hören, wenn ich sage, dass ich aus den USA komme, dann meinen sie, aber du hast deutsche Eltern. Genau, sowas. Ja. Das kommt Ja, schon ja. ziemlich oft vor. Genau, in den USA war es dann meistens andersrum, dass sie gesagt haben, ach so, du kommst hierher, aber du hast bestimmt Genau. mal in Deutschland gelebt, weil dann denken sie halt, deine Eltern haben halt irgendwie in Deutschland gearbeitet oder irgendwie waren im Militär stationiert Genau. oder sowas. Ja. Genau, das kommt schon ziemlich Dann musstest oft du immer vor, aber es ist sagen- nicht unbedingt so lustig, Nee, finde das ich ist jetzt. nicht Ne? wirklich lustig. Das ist einfach nur so die Ja. Routine. Das ist Ja. eigentlich so meistens die Fragen, die du immer beantworten musstest. Dann ist immer so, ach so, aber wie hast du dann so gut Deutsch gelernt? Dann musst du immer sagen, ach so, ja, nur in der Schule. Wie kann man denn in der Schule so gut Deutsch Ja. lernen? Bla bla bla. Aber ich habe manchmal ein bisschen schlechtes Gewissen, weil langsam nerven mich die Frage irgendwie. Also ich will das den nicht irgendwie übel nehmen, weil das ist eine ganz normale Frage. Aber für uns, wenn wir solche Fragen gestellt bekommen, dann ist es das 1000. Mal, dass du immer dieselbe Antwort gibst. Ja, ich weiß. Aber ich versuche dann aktiv, mich daran zu erinnern, dass diese Person mich nicht kennt und daher ist es ganz normal. Aber manchmal wäre es schön, wenn ich irgendwie ein bisschen krass amerikanisch klingen würde, damit es irgendwie so diese Gespräche nicht gäbe. Wie machst du es in der Arbeit? Bringst du es manchmal an, weil du ja dann auch telefonierst und so. Und ich weiß nicht, möchtest du dann manchmal auch irgendwie Missverständnissen vorbeugen oder wenn die Person vielleicht über irgendwas redet, was du jetzt einfach nicht sprachlich nicht verstehst oder kulturell nicht verstehst oder so, Ja. sagst du es dann einfach, ich komme aus den USA? Ja, oder? ich versuche das relativ schnell im Gespräch zu erwähnen, wenn das geht, weil erstmal ist es einfach ein interessantes Thema für Ja. ein Gespräch und zweitens, falls ich dann etwas nicht verstehe, dann kommt es nicht blöd an, wenn Ja. ich dann nachfragen muss, Entschuldigung, das habe ich einfach nicht Ja. verstanden. Dann ist es meiner Meinung nach sinnvoll, das relativ früh im Gespräch zu erwähnen. Ja. Und das mache ich dann auch. Aber ja, so gehe ich mit der Situation um. Ja, ich glaube, ich habe das schon mal erzählt, aber ich versuche es auch echt oft Ja. einzuschmeißen. Also zum Beispiel, ich glaube, ich hatte das erwähnt, als wir über Handwerker geredet hatten. Und dann, Ja. wenn dann Handwerker bei uns waren, und natürlich verstehe ich da nicht die ganzen Fachbegriffe, weil ich mit diesen Themen einfach davor auf Englisch Ja. noch nicht so viel zu tun hatte. Und dann, natürlich sind sie dann richtig verwirrt, wenn sie es noch nicht gecheckt haben, dass ich einen Akzent habe. Ja. Wenn ich dann nicht verstehe, worüber die reden, weil es vielleicht eigentlich für jeden Muttersprachler ganz normal ist. Und dann versuche ich irgendwie schon, entweder ich sage einfach, Entschuldigung, ich habe es nicht verstanden, Ja. ich bin kein Muttersprachler oder ich komme aus Deutschland. Oder ich schmeiße es irgendwie anders ein. Ja, bei uns in Deutschland macht Ja, man das genau, so genau. und so. Dann sucht man sich irgendwie so eine kreative Art und Weise aus, wie man das dann rüberbringen Ja, kann. genau. Weil ich meine, ja, man denkt sich halt schon so, die sind jetzt bestimmt verwirrt oder vielleicht spricht man ein Wort komisch aus und Ja. dann sind sie wahrscheinlich verwirrt, weil sie sich denken, wieso hat die denn jetzt das Wort so komisch Ja, gesagt? genau. Die Situation hatte ich vor kurzem wegen meiner Lederhose. Okay. Sie ist jetzt mittlerweile zu groß für mich, weil Ja. ich ein bisschen abgenommen habe. Und ich wusste nicht, wie man, also auf Englisch würde ich sagen, to take them in. Oder man halt das to dann auf alter. Ja, Eine Änderung. Also man ändert die dann. die Schneiderei, genau. Ja. Man ändert sie, ja. Und ich habe da angerufen und habe einfach, also da versucht man sich irgendwie zu verständigen und dann habe ich einmal gesagt, Entschuldigung, also ich weiß nicht, wie man das auf Deutsch sagt. Ja, Weil enger ich- nähen. Ich weiß Ja, auch nicht. Ich glaube, ich hab- es gibt nicht so diesen einen Begriff dafür Ja. wie auf Englisch. aber das ist ja oft der Fall, ne? Zwischen den Sprachen, dass man irgendwie einen anderen Weg finden muss, um etwas umschreiben. Zu umschreiben. Mhm, Ja. dass es dann klar wird, was damit gemeint ist. Aber ja, genau. Deswegen Ja. versuche ich das schon ziemlich oft zu erwähnen, Ja, dass ich ja. nicht Muttersprachler bin. Ja. Genau, schauen wir mal, was für Fragen wir jetzt an dich haben. Ja. Hier ist eine Frage und ich glaube schon, dass wir irgendwie schon darüber gesprochen haben in der Vergangenheit, aber wir können gerne das nochmal kurz besprechen. Was denkt deine Familie darüber, dass du im Ausland
lebst? Also ich glaube, dass es sie nicht groß stört. Ich denke mal, sie finden es schon schade, weil es halt natürlich einfach eine Distanz da ist und man kann sich nicht immer zu den ganzen Feiertagen sehen oder halt mal einfach so irgendwie zum Spazieren gehen oder was man halt sonst so macht mit der Familie. Aber ich glaube nicht, dass meine Familie es so richtig schlimm findet, sondern es ist, glaube ich, die unterstützen mich sehr, also haben sie auch von Anfang an gemacht. Ich glaube, sie wissen auch, dass ich da sehr glücklich bin und dass das so mein Weg ist. Und wir haben auch trotzdem viel Kontakt. Also eigentlich hatten wir am Anfang dann erstmal sogar mehr Kontakt, als wir davor hatten, als ich einfach in München gewohnt habe, weil man dann einfach so, man könnte sich zwar ständig sehen und ständig reden, man macht es aber irgendwie nicht, weil es so irgendwie fast schon zu einfach ist. Man vergisst es dann einfach. Weil es einfach immer da im Hintergrund genau, ist, es ne? Warum, also man Wie sagt bemüht man sich denn, nicht so richtig genau, drum, wie sagt man denn quasi. auf Deutsch? You take it for granted halt, Ja, dass sie da einfach da sind. Man nimmt es als selbstverständlich hin oder man sieht es als selbstverständlich. Manchmal fällt es mir inzwischen auch echt schwer, so Sachen wieder zurück zu übersetzen, weil ich dann die englische Umschreibung oder den englischen Begriff halt fast schon besser finde, weil es ist irgendwie so mehr Gespitzt. trifft's ja, einfach. es trifft es irgendwie besser. Und ja, deswegen, ich bin da manchmal inzwischen gar nicht mehr gut, solche Sachen zu übersetzen. Aber so will ich das jetzt mal beschreiben. Also die unterstützen mich komplett. Ich wurde jetzt, ehrlich gesagt, die ganze Zeit eigentlich nie gefragt, ja, wann kommst du denn endlich wieder nach Hause? Oder meine Cousinen zum Beispiel fragen mich ab und zu schon so, ja, bleibst du da jetzt für immer? Oder bist du jetzt ausgewandert? Weil ich hatte ja auch nie diesen Moment, dass ich jetzt gesagt habe, so, ab jetzt wandere ich aus. Sondern es war ja wirklich so eine schrittweise Entwicklung. Ja, ich glaube, so würde ich das beschreiben. Was war nochmal die Frage? Wie deine Familie das sieht. Wie sie das sehen, ja. Ich glaube, sie finden das okay. Ja, ich würde wahrscheinlich auch das Gleiche mehr oder weniger über meine Familie sagen oder von meiner Familie behaupten. Es ist auf jeden Fall, glaube ich, ein bisschen schwieriger für meine Familie als für deine. Also die unterstützen mich voll und die wissen, dass es mir hier sehr gut geht und dass ich hier glücklich bin und daher freuen sie sich für mich. Aber es ist immer mit dem Gedanken im Hintergrund, es wäre aber doch besser, wenn Josh da wäre. Und daher, ja, die müssten mich einfach mal besuchen kommen, glaube ich, und dann sehen sie, wie gut es mir hier geht und dass ich hier sehr glücklich bin. Ja. Meine Großeltern, die sind fast alle noch am Leben und daher, also von denen kommt sehr oft die Frage, und wann kommst du zurück? Natürlich, ja. Und das kann ich auch nachvollziehen und ich habe immer so ein bisschen ein schlechtes Gewissen, dass ich hier bin und nicht bei denen. Aber das ist einfach Teil des Lebens und das wäre auch nicht anders, wenn ich irgendwo anders in den USA leben würde. Eben, also wenn du an der anderen Küste lebst, dann bist du auch ziemlich weit weg. Ja, genau. Aber man versucht trotzdem einfach in Kontakt zu bleiben und dann passt es dann am Ende. Und die wissen auch, dass ich meinen eigenen Weg gehen muss und mich unterstützen sie auf jeden Fall. Ja. Obwohl die freuen sich nicht unbedingt, dass ich da bin, aber die freuen sich für mich, dass ich glücklich bin. Klar. Ich glaube, so ist es bei uns auch ein bisschen. Ich habe das auch öfter zu meinen Eltern gesagt, dass ich halt gemeint habe, ja, wenn ich jetzt nach Berlin oder nach Hamburg gezogen wäre, dann natürlich wäre ich dann von der Distanz her viel, viel näher als in den USA und man hätte keine Zeitverschiebung, aber ich würde sie wahrscheinlich gar nicht so oft, also so... Was willst du so sagen? viel öfter. Ich weiß nicht, warum mir es nicht eingefallen. Wesentlich öfter? Genau, aber ich würde sie wahrscheinlich gar nicht so viel öfter sehen im Endeffekt. Vielleicht hier mal, also 2-3 Mal öfter, aber jetzt nicht so intensiv. Und dann würde ich wahrscheinlich auch nicht mehrere Wochen am Stück bleiben, so wie ich es jetzt mache. Genau. Also im Endeffekt, wenn ich jetzt einfach woanders hingezogen wäre in Deutschland, wäre es vielleicht gar nicht so anders. Ja. Vielleicht würde man dann sogar weniger Kontakt haben, weil die Unterschiede dann auch gar nicht so krass wären. Also ich habe jetzt natürlich auch immer richtig viel zu erzählen und man hat halt einfach viele Gesprächsthemen, weil man natürlich auch irgendwie so das Leben drüben erklärt und was man alles so erlebt. Und wenn man jetzt einfach nur in eine andere Stadt im gleichen Land zieht, dann sind das vielleicht nicht ganz so interessante Themen, weil vieles gleich geblieben ist. Ja, das stimmt. Daran habe ich nie gedacht, aber was mir aufgefallen ist, dass die Zeit, die man dann mit der Familie verbringt, wertvoller ist und man weiß das besser, also mehr zu schätzen, wenn man dann mit der Familie tatsächlich da ist. Und wie du gesagt hast, also wenn du auch über eine längere Zeit mit der Familie zusammen bist, dann ist es doch was Schönes und das würde dann nicht unbedingt stattfinden, wenn ich noch in den USA leben würde und zum Beispiel in Chicago leben würde. Ja. Dann würdest du halt mal zu Thanksgiving oder Weihnachten kommen, aber halt wahrscheinlich nicht so lange, ein paar Tage dann wahrscheinlich. Genau. Ja.
was ich jetzt auch noch sagen wollte, in meiner Familie ist es auch, glaube ich, so ein bisschen fast schon normal, dass Leute halt ins Ausland gehen, weil, also es ist jetzt nicht jeder bei uns ins Ausland gegangen. Ich habe jetzt auch, meine Eltern leben natürlich nicht im Ausland oder sowas, aber zum Beispiel hatten wir in unserer Familie schon öfter Leute, die aus dem Ausland kamen, die dann Teil unserer Familie wurden. Zum Beispiel hat mein Cousin, war mal mit einer Amerikanerin zusammen, die dann nach Deutschland gezogen ist. Oder auch eine Argentinierin, die dann nach Deutschland gezogen ist. Andere, bisschen entferntere Verwandte von mir leben auch teilweise in Kanada, auch den USA, anderen Ländern in der Welt, wo man halt einfach, es ist nicht so fremd, diese Idee, dass man halt auch das Land verlassen kann. Also ich weiß gerade gar nicht ganz genau, was sie von mir ist, Cousine oder sowas, also über ein paar Ecken, lebt zum Beispiel in New Jersey. Ja. Genau, und das sind einfach normale Sachen. Das ist jetzt nicht so die verrückteste Sache der Welt, dass man halt im Ausland und ich glaube, oder meine Tante, habe ich ganz vergessen zu sagen, meine Tante ist einfach nach Frankreich ausgewandert und hat da ihre Familie. Ja, genau. Und ich glaube, in meiner Familie, beziehungsweise in den USA ist es vielleicht doch ein bisschen anders. Also hauptsächlich in meiner Familie würde ich behaupten, dass fast alle in Cincinnati geblieben sind und vielleicht so 2 Jährchen irgendwo in einem anderen Ort in den USA waren, aber immer zurück nach Cincinnati gezogen sind. Aber was am Anfang, was mir sehr oft gesagt wurde am Anfang, als ich gesagt habe oder mich dafür entschieden habe, nach Deutschland zu ziehen, war, wieso? Ne? Und ich glaube, das hat auch was mit der Mentalität der Amerikaner manchmal, dass die USA das beste Land der Welt ist oder sind. Und daher können eher weniger Leute nachvollziehen, warum du irgendwo ins Ausland ziehen wollen würdest. Ja. Weil es so viele Einwanderer gibt, die in die USA einwandern beziehungsweise in die USA kommen. Ja, klar. Also das habe ich natürlich schon auch gekriegt. Also Gott sei Dank, dadurch, dass es halt eben bei mir nicht so ein schlagartiges Ding war, dass du hattest ja dann ein Jobangebot und zwar so, es ist jetzt mindestens 1-2 Jahre oder sowas. Das hatte ich ja bei mir irgendwie nicht so. Das war halt immer so, es waren so kleinere Häppchen. So jetzt gehe ich hin für ein Auslandssemester, jetzt gehe ich nochmal hin für einen Master, der dauert aber nur 9 Monate. Und dann, weißt du, es war ja nie so dieses, okay, ich gehe jetzt komplett weg. Aber ich hatte es dann, als ich dann eben doch dann irgendwie nicht mehr wirklich zurückgekommen bin, hat man es dann schon mal von Leuten gehört. Also nicht unbedingt jetzt meine engsten Freunde, sondern halt eher so Bekannte, die dann halt fragen, aber was ist denn schlecht an München oder warum willst du denn aus München weg? Und das Ding ist, ich will ja gar nicht aus München weg, darum geht's gar nicht. Oder es hat auf jeden Fall nichts mit der Stadt an sich zu tun, sondern ich wollte halt was anderes sehen, was ich noch nicht kannte. Und oder viele Leute, natürlich vor allem Deutsche, kritisieren natürlich auch die USA und sagen, warum willst du denn in das Land? Das hat ja wohl, die haben ja nicht mal ihr Gesundheitssystem unter Kontrolle. Universität kostet mega viel, alle sind verschuldet. Warum willst du denn in das Land? Können natürlich viele nicht nachvollziehen. Aber ich meine, das ist mir im Endeffekt auch egal. Also es ist auch unser Leben, ne? Also wir haben auch mit Entscheidungsrecht, also halt, wir dürfen ja nicht für nur uns mit entscheiden. Entscheidungsrecht, alleiniges Entscheidungsrecht. Das stimmt auf jeden Fall. Aber so sehe ich die Situation und ich glaube, so sieht meine Familie die Lage auch. Ja, das finde ich auch gut, dass die sich für dich freuen und dass das bei mir auch so ist. Ja, so sollte es aber ja auch sein. Einfach am Anfang war es nicht. Ja, ich weiß, es war tatsächlich bei dir ein bisschen, aber wie gesagt, weil es halt auch diese größere Entscheidung war. Ja. Also die nächste Frage ist, wie findet ihr im Alltag eine gute Balance? Ja, Balance, man spricht Französisch aus. Zwischen Englisch und Deutsch. Ja. Ob ich wirklich eine gute Balance finde, ich mache es nicht aktiv, ne? Nee. Aber wie das in meinem Leben aussieht, in der Arbeit rede ich Deutsch und zu Hause rede ich fast immer Englisch. Und daher ist es irgendwie natürlich, dass es dann irgendwie so die Hälfte mehr oder weniger ist. Ja. Und ich finde es auch gut. Also ich freue mich am Abend nach Hause zu kommen und einfach meine Muttersprache sprechen zu können, weil manchmal ist es so im Deutschen, dass ich das Gefühl habe, dass ich nicht so detailliert und spezifisch Sachen erklären kann, beziehungsweise mich ausdrücken kann, dass es dann so befriedigend ist dann, dass ich dann wirklich das Gefühl habe, okay, jetzt habe ich alles so gesagt, was ich wirklich sagen wollte, ohne irgendwie darüber nachdenken zu müssen. Ja.
Aber ich habe mich gefragt, redest du wirklich jetzt so viel Deutsch in Cincinnati? Weil, Nee. also, wir waren so eine deutsche Gruppe in Ja. Cincinnati und viele von uns sind jetzt weggezogen, beziehungsweise wieder nach Deutschland gezogen. Ja. Wie schaut es jetzt bei dir aus mit der Aufteilung Deutsch-Englisch? Also ja, es hat sich irgendwie echt verändert. Also ich hatte mal eine Zeit, also ganz am Anfang, als ich in die USA gegangen bin, war es eigentlich echt fast nur Englisch, weil ich halt in der Uni war. Dann hatte ich eine amerikanische WG, also es waren alles nur Amerikaner. Dann, natürlich habe ich euch kennengelernt, also so dich und den Rest der Gruppe, und wir haben so einmal in der Woche oder vielleicht auch zweimal in der Woche uns getroffen und haben dann auch ein bisschen Deutsch geredet. Aber oft waren auch Amerikaner dabei und man hat dann auch nicht nur Deutsch Ja. geredet, aber man hat auch mal kurz Deutsch reden können. Aber eigentlich am Anfang war es echt hauptsächlich Englisch. Und als ich dann nicht mehr in der Uni war oder als ich dann auch, ich habe ja meinen Master in German Studies dann gemacht, da war halt ganz viel Deutsch, weil das halbe Department eigentlich Deutsche waren, und die nicht Deutsche waren, die haben ja ihren Master oder Doktor in Deutsch gemacht, Ja. sprich, die konnten ja Deutsch reden. Ja. Also da war dann, es war schon 50-50, man hat auch Englisch geredet, aber es war schon viel, viel Deutsch, und ich habe auch ja dann Deutsch unterrichtet. Teilweise waren meine Kursmaterialien deutsche Texte oder deutsche Ja. Bücher, also logischerweise, weil es dann um deutsche Literatur geht. Da war dann echt viel Deutsch, und auch dann danach, als ich dann eine Zeit lang habe ich nur gefreelanced und oder dann halt auch YouTube gemacht. Da war es dann auch viel Deutsch, weil als ich dann nicht mehr so eine Institution hatte, also als ich dann nicht mehr eben in die Uni gegangen Ja. bin, habe ich dann auch gar nicht mehr, glaube ich, mit meinen amerikanischen Freunden Englisch gesprochen, aber ich habe nicht mehr so jeden Tag tagsüber so viel Englisch gesprochen, weil dann hatte ich halt viel Kontakt mit meinen Freunden und Familie in Deutschland, und dann Ja. war es eher sogar fast manchmal mehr Deutsch. Oder so am Abend, wenn meine Mitbewohner nach Hause gekommen sind von der Arbeit, war es dann so das erste Mal, dass ich Englisch geredet Ja. habe den ganzen Tag. Also das war dann eine komische Phase. Da hatte ich dann viel mehr Deutsch geredet plötzlich. Aber inzwischen, also auch seit ich auch mit meinem Freund zusammen Ja, wohne und das so, macht natürlich auch einen großen der Unterschied. spricht ja kein Deutsch. Noch nicht. Noch nicht, genau. Aktuell ist es, und wie du auch gesagt hast, jetzt eben mit der Gruppe, weil das war ja eben auch was, dann habe ich mich am Wochenende halt auch oft mit euch getroffen, und dann waren wir halt auch oft auch nur eine deutsche Gruppe, und dann haben wir waren im Urlaub und Ja. haben nur Deutsch geredet, Ja, ja. den ganzen Urlaub. Seitdem das auch nicht mehr so ist, würde ich sagen, aktuell ist es echt fast nur Englisch. Also außer ich habe halt Kontakt mit meinen Freunden und Familie in Deutschland, aber das ist jetzt auch nicht jeden Tag. Ja. Genau, also jetzt, ich weiß, ich habe die Frage jetzt sehr ausführlich beantwortet, aber Aber wie es hat findest du sich das? echt Also verändert. findest du Ja. es gut? Ich Oder weiß würdest gar du nicht, lieber wie ich mehr das Deutsch finde. sprechen? Ich finde es halt manchmal frustrierend, wenn dann sowas passiert, was ich vorher gesagt habe, dass ich Ja. dann in Deutschland bin und dann irgendwie die ganze Zeit das Gefühl habe, mir fällt irgendwie nicht die richtige Redewendung ein, oder ich weiß, es ist schon irgendwo, es liegt mir so halb auf der Zunge, es ist irgendwo in Ja. meinem Kopf, und ich weiß, ich suche nach einem Ausdruck, den gibt's auch, aber den er kannst du fällt einfach mir nicht nicht finden, ja. ein. Oder ich habe halt das Gefühl, ja, wie so zum Beispiel sowas wie to take it for granted, das ist einfach irgendwie besser auf Englisch, finde ich Ja. manchmal, oder es gibt halt auch andere Ausdrücke. Ja, dann finde ich es ein bisschen frustrierend, ehrlich gesagt. Ich glaube, es wäre schon gut, wenn ich wieder ein bisschen mehr Deutsch sprechen würde. Aber aktuell, also ich meine, mein ganzes, mein YouTube-Leben Ja. ist halt auch Fast alles. fast alles auf Englisch. Ja. Also E-Mails sind auf Englisch, meine Skripte sind auf Englisch. Mit meinem Team spreche ich beides. Also da sprechen Ja. wir schon manchmal Deutsch. Genau. Ja, ich weiß gar nicht, ja. Aber ich finde es auch gut, weil Ja. das Ding ist, ja, es ist echt schwierig zu sagen. Ich kann dir die Frage nicht richtig beantworten, weil ich finde es auch cool, natürlich, dass ich zumindest als jemand, der ins Ausland gegangen ist, in ein englischsprachiges Land, zumindest auch die Sprache viel spreche. Weil Ja, also ja. als es dann mal eine Zeit lang so war, dass ich echt das Gefühl hatte, ich rede irgendwie, oder halt auch während der Pandemie so. Ja, ich das ist red auch eine irgendwie- andere Sache, ne? Ich meine, mit der Ja. Pandemie. So, ich rede einfach gar nicht so viel Englisch gerade, dann hast du auch das Gefühl, du verlierst die Sprache wieder ein bisschen. Oder Und das ist mir so in letzter Zeit passiert. Ja. Also jetzt, da ich wieder angefangen habe zu arbeiten, beziehungsweise mit der neuen Arbeit, ist es ein bisschen anders, dass ich doch mehr Deutsch spreche. weil du auch viel kommunizieren musst in der Ja, Arbeit jetzt. genau. Ja. Aber so im Privatleben würde ich mir doch wünschen, dass ich ein bisschen mehr Deutsch sprechen würde. Aber dann ist es so, lieber Deutsch sprechen oder Zeit verbringen mit Leuten, mit denen du dich sehr gut verstehst und die dir wichtig sind. Ne? Also das Ja. ist dann so, wie sagt man denn, so Give and Take, Ja. geben und nehmen. Ja. Ja, genauso bei mir. Also ich meine, es wäre cool, wenn ich
ich möchte natürlich meine Muttersprache nicht verlieren und ich glaube auch nicht, dass ich sie komplett verliere. Dafür spreche ich schon noch genug Deutsch. Aber ich finde es auch cool, viel Englisch zu sprechen. Also auch doch nach wie vor, auch wenn ich jetzt schon fast 5 Jahre irgendwie in den USA bin. Ich glaube, darüber hatten wir auch mal gesprochen. Ich hatte halt auch eine Zeit lang das Gefühl, dass ich so eine Glass Ceiling irgendwie oder dass ich so, ich weiß gar nicht, wie dass man du das so auf eine Deutsch oder so- Obergrenze irgendwie erreicht hast, dass es nicht besser geworden ist. Dass ich mich einfach nicht mehr verbessert habe ab einem bestimmten Punkt. Also relativ schnell sogar fast schon. Ich würde sagen, das erste Jahr habe ich mich auf jeden Fall verbessert. Und dann weiß ich, da kann ich es nicht mehr so einschätzen, ob ich mich dann noch so krass verbessert habe. Ich habe das Gefühl, die gleichen Aussprachefehler oder halt mein Akzent ist dann ungefähr gleich geblieben. Ja. Und ich arbeite ja auch nicht wirklich jetzt aktiv daran, es ist jetzt nicht schlimm, aber ich finde es jetzt irgendwie zum Beispiel schon cool, jetzt auch so Sachen wie dann eben mit Handwerkern oder halt andere Lebenssituationen, wenn ich da ein bisschen besser auch werde, diese Sachen auf Englisch zu regeln. Ja, also man könnte wirklich stundenlang darüber sprechen. aber es ist ein großes Thema. Es ist ein sehr Wir sind großes schon wieder Thema. lange am Reden. Eine Frage, die ich besonders interessant gefunden habe, und das können wir vielleicht mit einer anderen Frage auch irgendwie verbinden, verknüpfen. Do you feel more at home in Salzburg or in Hamburg? Und dann die zweite Frage ist dann, was ist dein Lieblingsdialekt? Soll ich antworten? Ja, du kannst gerne Okay. anfangen. Also, wenn ich jetzt, mein erster Gedanke wäre, ich fühle mich in beiden gleich zu Hause. Also ich habe mal eine kurze Zeit in Hamburg für ein Praktikum gewohnt. In Salzburg habe ich noch nie gewohnt, aber da war ich schon ein paar Mal. Und Österreich allgemein war für mich in der Kindheit eigentlich immer sowas, da ist man eigentlich voll oft gewesen, weil wir da immer zum Skifahren hingefahren sind und es ist jetzt auch wirklich nicht so weit von München. Manche Sachen fand man schon immer witzig in Österreich, zum Beispiel halt, dass halt zum Beispiel anstatt Kassa da stand. Das sind aber so kleine Sachen natürlich gewesen oder dass halt zum Beispiel Wiener, wenn sie ein Wiener bestellen als Essen, dann was Frankfurt, anderes oder? meinen. Also wenn sie ein Wiener sagen, meinen sie meistens ein Wiener Schnitzel. Wenn wir Ah, Wiener okay. sagen, dann meinen wir ein Würstchen. Ja. Also so Sachen waren natürlich immer witzig, aber da hat man sich jetzt nicht fremd oder so gefühlt. Also ich würde tatsächlich sagen, in beidem ungefähr gleich und beides hat aber so ein bisschen, natürlich sind manche Sachen anders. In Hamburg gab es zum Beispiel dann plötzlich Läden, die es bei uns in Süddeutschland halt nicht gab. Zum Beispiel, also ich habe mich gerade gefragt, also du hast jetzt ein bisschen von Österreich erzählt, aber was war für dich in Hamburg anders? Zum Beispiel Budni, das ist so eine gar Drogeriekette, nicht. die gibt es, glaube ich, auch nur in Norddeutschland. Okay. Kannte ich davor gar nicht und das wurde, also die Leute, die halt in Hamburg wohnen oder auch in anderen norddeutschen Städten, für die ist das halt ganz normal. Das ist halt so, als würde ich jetzt sagen, ich gehe noch schnell zu DM oder zu Rossmann. Sagen halt Leute, ja, geh doch zu Budni. Und ich war halt so, was ist das? Habe ich noch nie gehört. Ja. Ich glaube auch manche so Coffeeshop- oder Bäckereiketten waren auch ein bisschen anders. Damals war es zum Beispiel auch irgendwie, glaube ich, so, dass es dann Hans im Glück hatte sich ja irgendwie aufgespalten und im Norden gab es dann als erstes Peter Pane. Ja, okay, Das war dann ja so diese Abspaltung. Also nur eher so Sachen. Anders, abgesehen davon. Aber klar, wirklich so kulturelle Sachen sind dir nicht unbedingt aufgefallen? natürlich sind mir die aufgefallen, aber da habe ich mich nicht also Ja. da habe ich mich trotzdem zu Hause gefühlt, weil natürlich weiß ich ja, dass Deutschland kulturell vielfältig ist und das weiß man auch vorher, dass halt dann die Leute Moin sagen in der früheren Stadt Servus oder von Schied Wetter reden oder so Sachen und natürlich auch leicht anders reden. Also ich habe mich aber auch sehr schnell einfach, ich habe jetzt keinen Dialekt übernommen, aber ich habe mein Hochdeutsch sehr, sehr schnell angepasst und dann, also das mache ich so ganz unbewusst und dann halt anstatt des immer das gesagt, wie die es halt dort machen. Ja, aber ich wüsste jetzt nicht, wo ich würde sagen, ungefähr gleich. Ja, ich meine, in meinem Fall, ich habe weder in Hamburg noch in Salzburg gelebt. Deswegen ich habe auch nicht in Salzburg gelebt. Also. Aber deswegen kann ich das nicht so einschätzen. Aber ich fühle mich in Österreich sehr, sehr wohl und habe das Gefühl, dass ich da mehr oder weniger zu Hause bin. Ja. Und ich glaube, das hat was damit zu tun, dass ich ziemlich viele Österreicher kenne und habe viel Kontakt mit denen. Und das Gleiche kann ich über Norddeutschland nicht unbedingt sagen. Also ich habe schon Kontakt auch nicht mit Niklas. Ja, schon, aber mit Niklas oder Niklas, wie die sagen. Also ich habe natürlich Kontakt, aber ich war nie mit ihm im Norden von Deutschland. Ne? Und ich kenne seine Familie nicht. Also ich kenne ihn als Person und weiß, dass er aus dem Norden kommt. Und deswegen könnte ich mir vorstellen, wieso die Norddeutschen
sind, und ich war schon selber in Norddeutschland, also ich habe Freunde aus Osnabrück oder, also schauen wir mal, ob die wirklich sagen, dass das Norddeutschland ist, ne? Hatte schon Kontakt, aber ich würde schon sagen, dass ich mich irgendwie in Salzburg einheimischer fühlen würde als irgendwie in Hamburg. Ja, also es kommt wirklich auch drauf an. Ich meine, sprachlich kommt es total drauf an, mit wem du dich unterhältst, weil natürlich, also jetzt für mich in Hamburg zum Beispiel, da haben die meisten ja einfach trotzdem Hochdeutsch geredet. Wie gesagt, man hat so kleine sprachliche Feinheiten, aber die hast du ja eben überall. Ja. Und natürlich ist man dann aus München, identifiziert man sich eher mit dem österreichischen, vor allem oberösterreichischen Dialekt, weil der halt einfach fast wie bayerisch ist. Das ist halt sehr, sehr ähnlich. Die verwenden halt auch viele Worte, die man halt kennt, mit denen man vertraut ist. Allgemein würde ich auch sagen, ist mir vielleicht Österreich ein bisschen sympathischer fast als Norddeutschland. Aber das, also dieses, wo ich mich mehr zu Hause fühle, oder wie war das formuliert? Es war halt auf Englisch. Do you feel more at home, ja. Ja, wo ich mich jetzt mehr zu Hause fühle, das ist schwierig, weil ich meine, auch wenn Österreichisch näher am Bayerischen dran ist und natürlich die Kulturen sich schon sehr überlappen und da sehr vieles ähnlich ist. Es ist trotzdem ein anderes Land. Genau, es ist trotzdem ein anderes Land und es werden trotzdem Sachen da sein, die mich fremd fühlen lassen. Und genauso wäre das gleiche in Hamburg. Ja. Zum Beispiel Österreich und Süddeutschland haben zum Beispiel halt beide das Christkind, das an Weihnachten die Geschenke bringt. In Norddeutschland ist es meistens der Weihnachtsmann. Aber dafür wären dann natürlich wieder andere Sachen gleich. Wenn man in Hamburg ist, dann ist es zumindest dieses gleiche Land, gleiche Gesetze. Dann wären ja solche Sachen wieder gleich. Also ich glaube, es ist wirklich so ungefähr gleich. Ja. Was war das? Aber ich verstehe es bei dir auch total, weil ich weiß es ja auch von dir, du hast ja auch Verbindungen in die Schweiz auch, und ich würde sagen, so das irgendwie alles, so im Süden fühle ich mich irgendwie mehr zu Hause. Ja, das kann ich voll verstehen. Als ich in Hamburg war, ich war kurz mal dich da besuchen oder halt generell im Norden, ich war mal in Hannover und ich habe trotzdem Servus gesagt, also unbewusst. Ja. Und mich haben sie so teilweise ausgelacht, ne? Ah, der Bayer, der kommt und sagt Servus. Und daher sage ich, ist der Norden für mich doch ein bisschen fremd. Okay, verstehe ich. Nicht, dass ich mich nicht unwohl da fühle, aber ich war noch nie lang genug da, um mich wirklich anzupassen, beziehungsweise einzuleben. Ja, ist verständlich, Ja, aber dann zu der zweiten Frage, was ist dein Lieblingsdialekt? Ja, Bayerisch natürlich. Oder Österreichisch, also Oberösterreichisch. Also ich finde, oder sogar Wienerisch. Also ich finde schon viele österreichische Dialekte sehr süß. Ja. Also einfach nicht jetzt herablassend süß, sondern einfach so adorable. Also die sind einfach sympathisch und nett irgendwie. Du kannst dem Österreicher, wenn er so einen Dialekt spricht, fast nicht sauer sein. Ja. Also das ist irgendwie so, ja, aber bayerisch natürlich halt auch, weil das ist natürlich, damit bin ich groß geworden. Wir haben jetzt nicht in meiner Familie bayerisch gesprochen, aber es ist schon genug um einen herum. Also was weiß ich, meine Oma hat dann halt noch ein bisschen mehr bayerisch gesprochen. Teil meiner Familie lebt am Land, da wird halt viel bayerisch gesprochen. Die Eltern meiner besten Freundin haben nur bayerisch gesprochen. Also natürlich bin ich damit irgendwie groß geworden. Ja. Ja, bei mir, also ich habe ein bisschen schlechtes Gewissen, vor allem wenn die Frau König jetzt mithört, weil ich das Gefühl habe, dass ich Thüringisch sagen sollte. Und ich finde Thüringisch sehr sympathisch, muss ich sagen, weil ich irgendwie so nicht damit groß geworden bin, aber das war so mein erster Kontakt mit Dialekten außer und mit Hochdeutsch. Deutsch auch allgemein, gell? Also Thüringisch finde ich sehr schön und einfach für mich liegt mir sehr am Herzen, aber ich würde wahrscheinlich Österreichisch sagen, beziehungsweise so Oberösterreichisch, Salzburgerisch. Es ist so bayerisch, aber noch sympathischer, finde ich. Ich sehe es auch so, uns werden jetzt viele Bayern hassen, weil ich meine, Österreich und Bayern sind sich zwar in vielen, vielen Hinsichten sehr, sehr ähnlich kulturell, aber es gibt auch irgendwie so eine spielerische Rivalität zwischen den beiden, was ich eigentlich nicht, ich kann es nicht nachvollziehen, aber das ist auch meistens eher so spielerisch und aus Spaß gemeint. Aber ja, da werden jetzt wahrscheinlich ein paar Kommentare kommen. Auf jeden Fall. Keine Ahnung, irgendwie, ich meine, das ist das Ding mit Österreich, ne? Also wenn man in Deutschland lebt, ist normalerweise man
also in Urlaub halt in Österreich und das verbindet man vielleicht auch mit diesen Gefühlen. Klar. Aber so auf verschiedenen Volksfesten und so, da sind die Leute einfach gut drauf und das verbindet man dann irgendwie mit dem Dialekt, finde ich. Ja. Obwohl ich nicht alles verstehe immer, finde ich es sehr, sehr, sehr sympathisch. Ja. Aber es gibt so viele Dialekte, es ist schon ein bisschen schwer zu sagen, dass das der beste Dialekt ist. Aber mir ist tatsächlich heute im Auto aufgefallen, als ich zu dir heute gefahren bin, hierhin, woher ich das Wort Kivara gekannt habe. Kannst du dich daran erinnern, dass wir das in einer Podcast-Folge hatten? Das war so eine Bestellung, das war aus Wien, gell? Aha. Genau, und das war irgendwie als eine Semmel mit irgendwas, Nee. mit einer Wurst. War das nicht das? Nee. Ach so, nee, das war eine andere Folge, wo es um es war Polizei oder sowas ging. Genau, Stimmt, Kivara es war ist ein nicht Polizist. Ja. Und ich saß im Auto und wie gesagt, also ich habe in letzter Zeit nicht so viel Deutsch gesprochen und wollte irgendwie das im Gehirn auffrischen. Und habe ein bisschen Seiler und Speer gehört. Und es gibt von denen ein Lied, Ivynet heißt das. Und da redet er von einem Kivara. Okay. Genau, also ich wusste nicht unbedingt, was das heißt, aber daher habe ich zumindest das Wort gekannt. Ja, du hast es dir halt erschlossen wahrscheinlich aus dem Kontext. Ja, genau. Ja. Aber ja, das ist einfach nebenbei, was ich erwähnen wollte, weil es mir aufgefallen ist heute. Witzig. Aber so viel zu Dialekten und wo wir uns zu Hause fühlen. Also es kam auch die Frage, lieber Saupreuße oder Bad Sibaya. Was sagst du? Ja, ich meine, was soll ich sagen? Ich komme aus München. Natürlich lieber Bad Sibaya, oder? Also. Das ist aber auch keine große Überraschung, ne? Ja, aber es ist natürlich auch nur Vorurteile im Endeffekt. Natürlich ist nicht jeder Mensch aus Bayern cooler als irgendwie aus Preußen, was halt schon so, wenn Bayern so sagen, ja, ihr Saupreißen, dann ist schon halt eine Beleidigung eigentlich. Wollte gerade sagen, ich meine, es ist ja mehr. Das stimmt und ich fand es irgendwie auch komisch, Saupreuße auszusprechen, ne? Okay, dann würde ich jetzt mal sagen, wir kommen zu unserer letzten Frage, weil wir schon wieder ganz schön ausgeschweift haben. Ausgeschweift? Das Wort kenne ich tatsächlich nicht, deswegen kann ich dir dabei nicht helfen. Auf Englisch? Wenn man so sehr lange eine Frage beantwortet, also sehr ausführlich. Okay. Oder man fängt ganz bei Adam und Eva an am Anfang und also so wie ich das oft mache. We've beaten this question to death. Ja, vielleicht. Wie ihr merkt, kann ich gerade weder Englisch noch Deutsch gut reden, aber ich versuche jetzt mal die letzte Frage vorzulesen. Wären euch bei eigenen Kindern internationales, ist so in Anführungszeichen gesetzt, Namen wichtig, die mindestens in Deutsch und in Englisch funktionieren? Also so wie zum Beispiel, ich meine, dein Name funktioniert eigentlich auch in einer anderen Sprache, mehr oder weniger. Ja. Mein Name funktioniert schon in beiden Sprachen, aber wird halt anders ausgesprochen. Ja. Meine Eltern haben mir tatsächlich den Namen deswegen gegeben. Also nicht nur deswegen, aber sie haben sich damals gedacht, der Name funktioniert auf Spanisch, auf Französisch, auf Englisch, auf sämtlichen Sprachen eigentlich. Und das war so ein bisschen der Hintergedanke, ohne dass sie natürlich wussten, dass ich jemals ins Ausland ziehen werde. Ja, das ist eine gute Frage. Auf der einen Seite würde ich ja sagen, weil ich das sehr praktisch finde, wenn es dann leicht auszusprechen ist. Zum Beispiel, also ich habe mich mehrmals, glaube ich, hier im Podcast beschwert, dass Leute sehr oft Josh sagen und das mag ich einfach nicht. Das ist halt dann die deutsche Aussprache. Aber das ist nachzuvollziehen und aber mir wäre es lieber, wenn das nicht der Fall wäre. Klar. Daher sage ich, dass es doch vielleicht eine Überlegung bei mir wäre. Ja. Aber auf der anderen Seite, wenn ein Name schön ist und man kann relativ leicht lernen, das auszusprechen, finde ich es auch nicht so schlimm. Ja. Also ich würde schon, also auf jeden Fall würde ich es versuchen. Ich würde mir auf jeden Fall da Gedanken machen, wenn ich mal Kinder habe. Ja. Und mir auf jeden Fall das natürlich durchspielen, wie würde der Name denn dann im anderen Land ausgesprochen werden, würden die Leute damit klarkommen, wenn es jetzt zum Beispiel wirklich ein sehr englischer Name wäre, damit ich mir denke, oh Gott, können die Leute das dann schreiben, nicht, dass mein Kind dann immer Probleme damit hat, wie man das dann buchstabiert und so weiter. Also das Ding ist, mir fallen gar nicht so viele Namen ein, die komplett gleich ausgesprochen werden in beiden Sprachen. Die gibt es natürlich bestimmt. Also Ben ist zum Beispiel so ein Name. Also mein Freund, was halt aber gut, Benjamin, Benjamin, dann das ist dann anders. Genau. Aber, halt aber die Abkürzung zumindest ist easy peasy. Das funktioniert echt gut. Aber eben zum Beispiel
Julia, wie du gesagt hast, Benjamin, Patrick, das ist Es ist halt leicht anders, ja. Aber ich meine, ja, das würde schon funktionieren. Ja. Ist schon fast gleich. Ja, stimmt. Aber ja, irgendwie, ich weiß nicht, was ich... Aber das sind schon Namen, die in beiden Sprachen funktionieren, weil es die in beiden Sprachen gibt. Es gibt ja auch Namen, die gibt es in einer anderen Sprache gar nicht. Ja. Da habe ich auch letztens auf Facebook, es gibt so eine Gruppe von Deutschen, die in den USA leben. Da gab es einen Thread, wo halt Leute mit sehr deutschen Namen sich so ein bisschen darüber ausgekotzt haben, wie schwer es einfach manchmal ist, dass halt keiner in den USA ihren Namen überhaupt kennt. Keiner hat eine Ahnung, wie schreibt man das, wie spricht man das aus. Und das kenne ich auch aus eigener Erfahrung. Ja. Ne? Also es ist nicht immer leicht, mit einem sehr deutschen Namen in den USA zu sein, weil man einfach nicht weiß, wie man das schreibt. Ja. Also ich meinte jetzt auch Vornamen. Also ja, das wäre noch Jutta schwieriger. zum Beispiel war da, glaube ich, dabei. Oder Marianne. Jutta. Ich glaube halt Marianne, weil jetzt wird dann Mary Ann ausgesprochen. Und dann ist es halt für die Person ein ganz anderer Name stimmt. und so. Ja, Also Namen genau. sind sehr wichtig und ich glaube, es gibt sehr viele verschiedene Faktoren, die man in Kauf nehmen muss, bevor man einem Kind einen Namen gibt. Und ich glaube, so am Ende würde ich wahrscheinlich doch versuchen, das so neutral wie möglich zu gestalten. Genau, schon echt versuchen. Ich würde zum Beispiel auf keinen Fall ein TH einbauen in den Namen. Also ich würde jetzt nie... Also auch mit so Elizabeth oder Elisabeth? Ja gut, dann wird's anders. Aber wenn es jetzt zum Beispiel ein Name ist wie Ethan. Ah, okay, ja gut. Den gibt's halt auf Deutsch nicht. Den müsstest du ja Englisch aussprechen. Ethan. Und dann kann halt keiner... Ethan. Dann kann das halt keiner aussprechen, weil halt, also doch manche Leute schon, aber es können halt sehr viele Deutsche das TH nicht richtig aussprechen. Das würde ich halt versuchen zu vermeiden. Ich würde auch wahrscheinlich, wenn es jetzt wirklich ein Name wäre, wo es kein deutsches Äquivalent. wo es kein deutsches Äquivalent dazu gibt, würde ich zum Beispiel auch wahrscheinlich Rs ein bisschen versuchen zu vermeiden, weil das auch manchmal schwierig ist für Deutsche. Also da würde ich schon drauf achten. Oh, dann haben wir echt eine eingeschränkte Auswahl an Namen. Ja. Aber vielleicht ist auch alles bis dahin noch viel internationaler. Das kann ja gut sein, ne? Wer weiß. Ich würde sagen, das war dann jetzt unsere letzte Frage für heute. Wir haben es geschafft. Ja, wir haben es geschafft. Ich habe nicht erwartet, dass es so leicht wäre. Es war smooth. Ja, relativ. Dann können sich die Leute jetzt auch darüber freuen, dass ich nicht so oft like gesagt habe. Sorry. Kriegst du wirklich das als Kommentar? Manchmal, ja. Okay, ich meine, ich weiß auch, dass ich es oft mache. Ich mache es, glaube ich, im Deutschen normalerweise auch echt oft, dass ich Füllwörter benutze. Wir haben aber halt eine größere Variation an Füllwörtern im Deutschen. Halt viele Füllwörter wie halt, so, ja, gehen alle rüber zu like im Englischen. Und deswegen, ich benutze allgemein sehr viele Füllwörter. Ich weiß nicht, ob ich es jetzt in dieser Episode so viel gemacht habe. Ich habe mich bemüht, es nicht zu machen. Das werden sie bestimmt analysieren, Feli. Wir werden es sehen. Aber ja, wir sind echt gut durchgekommen. Ja. Mein Deutsch war auch okay, würde ich jetzt mal sagen. Du darfst stolz auf dich sein, ne? Dafür, dass es meine Muttersprache ist. Und hoffentlich war mein Deutsch kein Horror diesmal. Dein Deutsch war super. Ja, genau. Also wie gesagt, wir versuchen, die Untertitel hinzuzufügen. Schauen wir mal, das wird eine Menge Arbeit sein, ne? So eine Haufen Arbeit. Danke fürs Zuhören, Leute. Wenn ihr gerade auf YouTube zuschaut, ihr könnt uns natürlich einen Kommentar hinterlassen. Ihr könnt, hallo, gerade in die Kamera gewunken. Ihr könnt uns natürlich abonnieren, was super, super hilfreich wäre. Ihr könnt auch die Glocke aktivieren, dann werdet ihr nämlich immer informiert, wenn dann endlich mal die neue Episode am Donnerstag rauskommt, weil die bringen wir nicht immer zur gleichen Uhrzeit raus. Und natürlich könnt ihr uns auf Instagram folgen. Dann könnt ihr zum Beispiel wie heute eure Fragen einschicken, die wir dann vielleicht beantworten beim nächsten Mal. Und ihr könnt uns auf anchor.fm finden für den Audio-Podcast und natürlich auf Spotify, Apple Podcasts und den ganzen anderen Streaming-Portalen. Es ist so komisch, dass das alles auf Deutsch war. Ich weiß. Ich saß einfach hier und dachte mir so, hä? Das ist doch gar nicht normal. Hä? Voll komisch. Ja, und dann könnt ihr uns natürlich noch unterstützen als Patrons auf patreon.com. Das geht gar nicht. Auf patreon.com/understandingtrainstation.
Und auf buymeacoffee.com/UTS-Podcast könnt ihr uns einen Kaffee kaufen. Leider geht es aktuell nicht mehr mit Paper. Das müsst ihr leider dann mit Karte machen. Aber wir würden uns natürlich sehr, sehr freuen, weil wir natürlich auch, selbst obwohl ich meine Familie gerade hier besuche, nehmen wir uns die Zeit, wir setzen uns hin, wir machen uns Gedanken, wir schneiden das Ganze danach, wir schreiben die Untertitel. Also es macht uns natürlich sehr, sehr viel Spaß. Aber es steckt auch immer ein bisschen Arbeit dahinter und meistens ein bisschen mehr, als man vermutet, sogar als wir meistens selber vermuten. Ja. Es ist meistens, wir denken so, das dauert dann so und so lange und dann dauert es meistens doppelt so lange. Genau, würden wir uns sehr, sehr über eure Unterstützung freuen, aber ein Abo ist auch schon Unterstützung. Auf jeden Fall. Genau. Ja, danke euch. Wir hoffen, dass es euch gut gefallen hat, dass wir diesmal endlich mal eine Folge auf Deutsch gemacht haben. Special-Episode. Ja, genau, wollte gerade sagen, schauen wir mal, ob es noch 1,5 Jahre dauert. Bis Ja, wahrscheinlich. Je nachdem, wie aufwendig es ist mit den Untertiteln. Mir hat es aber echt Spaß gemacht. Ja. Ich fand es irgendwie cool. Ja, fand ich auch. Mal was anderes. Ja. Auch für mich echt ein bisschen leichter für mich tatsächlich. Ja, und für mich doch ein bisschen schwieriger. Ja. Aber ist auch gut so, ne? Ja, so soll es sein. Geben und nehmen, wie gesagt. Dann sind wir aber in 2 Wochen wieder zurück mit einer normalen englischen Episode. Dann wieder remote leider. Und ja, bis dahin, macht's gut. Wir sehen Bis in uns 2 dann. Wochen. Tschüss. Ciao.